Imatra in Finnland. Was soll ich sagen? Die Finnen, die spinnen. Also das erste Mal dorthin, hast keine Ahnung, was die erwartet. Ja, äußerst nette Leute, denen man es nicht ansieht. Es ist echt schwer, bei denen irgendwas im Gesicht abzulesen. Ich glaube, die sollten alle Poker-Weltmeister sein. Aber was sie gern machen, ist eine Kleinigkeit trinken. Das ist so das nächste Level vom Durstlöschen, das haben die Finnen erfunden. Natürlich ist es legendäre Rennstrecken, wo alles, was sie jemals Rang und Namen gehabt hat, gefahren ist. Weil früher war dort MotoGP, die jetzige sozusagen, der große Grand Prix, 500er und so weiter, 250er, Zweitakter. Startet da in Imatra, da sind ja von Berichin über Randy Memola bis alle, Giacomo Agostini und so weiter, wie sie alle heißen, die ganzen Heroes aus meiner Jugend, kann man sagen, also Jugend, vielleicht sogar noch vorher. Und danach ist die Strecke einfach für einen Motorrad Grand Prix Standard zu unsicher geworden, mit der ganz langen, schnellen Geraden da durch den Wald durch und so weiter, links und rechts Bäume, kein Sturzraum. Und dann haben die ein paar Jahrzehnte warten müssen und erst mit der internationalen Road Racing Championship, IRRC, ist das wieder aufbelebt worden sozusagen. Das war 2016, hat es das erste Rennen wieder gegeben, das erste offizielle Imatraiano. Und seitdem wird es jetzt wieder jährlich durchgeführt und das Ganze wird immer populärer und immer besser. Nach Imatra musst du fahren, haben sie mir gesagt. Das ist geil. Vergiss die Badehosen nicht, ist direkt am See. Ganz schöne Sache dort. Du kommst einmal hin und das Wetter ist bescheiden. Das Lustigste ist eigentlich, es hat geheißen, irrsinnig heiß, man kann gerade baden gehen und es ist wahnsinnig viel Mücken. Wir brauchen eine dicke Jacke und einen Regenschirm. Gut. Das schlechte Wetter, das macht es natürlich noch schwieriger, eine gute Abstimmung zu finden fürs Motorrad. Und ich hoffe, dass es irgendwann aufhört. Für Imatra habe ich natürlich viele Onboard-Videos angeschaut und dann, wie wir dort angekommen sind, habe ich ein paar Runden mit dem Leihauto gemacht. Aber das ist natürlich nie das Gleiche, als wie dann, wenn du am Motorrad sitzt und dort irgendwo mit knapp 300 oder so daherkommst, dann ist alles ganz anders. Die Strecke ist eigentlich recht einfach erzählt. Es wäre eine schnelle Strecke, die dann durch Schikanen unterbrochen wird und meistens so 90-Grad-Passagen hat, wo dann immer abgebogen wird. Das heißt, vom Start weg, lange gerade runter, hart bremsen, 90 Grad rechts, über die Bahnübersetzung drüber, Wheelie, dahinter Bodenwellen, Motorrad wieder auf den Boden bringen, hart anbremsen für die erste Schikane, so eine Doppelschikane ist das. Du fährst rechts, links und dann hart raus beschleunigen, noch eine leichte Kurve, leichte links, rechts und dann schon wieder anbremsen für die nächste 90 Grad rechts. Jetzt 90 Grad weg, lange Gerade, Vollgas, sechste Vollgas, anbremsen für die nächste Schikane und das Anbremsen, da muss man wirklich gute Bremspunkte suchen, weil das Anbremsen ist blind, die Schikane selber, die sieht man dann nicht. Hart anbremsen, ganz eine langsame Schikane, erster Gang, links rein, wieder hart raus beschleunigen, wieder Wheelie, zweiter, dritter Gang, auch im vierten Gang hoch, in eine langgezogene Linkskurve und in der Linkskurve anbremsen für die nächste Schikane, wieder in der Linkskurve beim Bremsen nach links abbiegen, leichte Mulde runter, rechts und wieder links zurück raus auf die Fahrbahn. Gleich 100 Meter später, dahinter ist schon der nächste Rechtsknick, 90 Grad. Dort hart wegbeschleunigen, da ist ganz ein anderer Asphalt auf einmal, da ist kein Grip, im Regen schon gar nicht, da ist wirklich rutschig. Dann geht es über Brücke drüber, sehr, sehr rutschig, über die Brücke drüber, zweiter Gang, dritter Gang, Vollgas, so ein bisschen über 200, hart bremsen,
geht auf einen riesen Kreisverkehr zu und da ist ganz leicht, dass man das Motorrad verliert und dann geradeaus in den Kreisverkehr reinstürzt oder rutscht. Rechts weg und dann in eine Linkskurve, die sehr wellig und bucklig ist, anbremsen für das letzte scharfe S, rechts, links und dann wird dort raus beschleunigt und da kommt es jetzt wirklich drauf an. Aus dieser letzten scharfen Links muss man richtig gut durchbeschleunigen. Man darf nicht zu weit rauskommen, außen ist es sehr rutschig, da fahrt nie wer, da ist der ganze Dreck auf der Straße. Hart durchbeschleunigen, man ist dann unter die Bäume, im Nassen Null Grip, muss man eher schauen, dass man nicht so gut durchbeschleunigt, sondern weiter innen bleibt, ein bisschen wartet und dann mit der Fahrbahn beschleunigt, weil sonst hat man nur Wheelspin, es dreht einfach immer nur durch. Und dort den ganzen Schwung mitnehmen, das ist jetzt nämlich eine ganz langgezogene Links-Rechts-Links-Kurve, ultra schnell, die auf die Startzielgerade mündet. Und da heißt es jetzt von dem letzten Linksknick voll durchbeschleunigen, den ganzen Schwung mitnehmen, im Wheelie runter auf die endgültige Startzielgerade und dann einfach 6. Gang durch die ganze Gerade runter, Windschatten suchen. Wir hätten eigentlich 4 Rennen und 4 Warm-ups am Sonntag und heute am Nachmittag schon 6 Trainings hintereinander, Schlag auf Schlag. Das ist auch logistische Herausforderungen. Alle Motorräder müssen dann am Vorstartbereich fertig dort stehen mit dem richtigen Reifendruck, vorgeheizt, die Motoren heiß. Und allein das müssen wir schon mal schauen, ob wir überhaupt mit der Stromversorgung hinkommen. Es ist nicht so wie auf einer Rennstrecke, wo man einfach aus der Box rausfährt und auf die Rennstrecke fährt. Nein, so schön unser Fahrradlager da hinten am See ist, so kompliziert ist es dann alles nach vorn zu bringen oder so eine Rennerei überhaupt mir, wo wir in 2 Klassen starten. Die Mechaniker müssen alles 300 Meter nach vorn bringen oder noch weiter, alles tragen, die ganzen Räder, Stromaggregat und so weiter. Dann ist die Abschrankung, dann geht es noch einmal weiter und dann kommt man erst eigentlich in den Bereich, wo man auf die Strecke rausfahren kann. Das ist natürlich, das ist schon eine Challenge da. Das erste Mal da auf der Rennstrecke, schwierige Wetterverhältnisse auch, wie es sieht. Das erste Roadrace mit den Yamahas, also wir haben noch keine richtigen Daten, wie das auf so einer normalen Straße mit den ganzen Schlägen, wie das arbeitet, wie gut das funktioniert. Und natürlich mein erstes Rennen nach 7 Wochen Abstinenz wegen einem Trümmerbruch in der Hand hier. Viel einfacher wäre es, wenn jetzt einfach trocken wäre, da könnte man immer mit den gleichen Reifen fahren. Es ist viel weniger hektisch, du fährst raus mit den Reifen, du arbeitest am Setup. So mit feuchten Flecken oder vielleicht wenn es sogar noch nass ist, oder, musst du schnell einen Kompromiss eingehen, weil sonst musst du ganz schnell die Fahrwerke tauschen und so weiter. Das können wir nicht auf die Schnelle, also werden wir da eine Notfalllösung machen, dass wir im Trockenen und im Nassen fahren können mit den gleichen Federn.
läuft richtig gut im Nassen. Und die Bahnübersetzung, wenn man da überqueren muss, hat mir keine Probleme bereitet, viel mehr Probleme, aber ich habe auf die Startzielgerade da. Das geht so in einer leichten Rechtskurve und dann kommt es in eine Linkskurve über und geht über Kuppe drüber. Und über die Kuppe drüber macht das Motorrad einen riesen Wheelie. Dann kommt die Luft unterhalb rein und dann stellt das Motorrad gerade so auf und ich bin im vollen Wheelie so runter und das ist richtig einmal ein kleines Muffensausen gewesen, kurzzeitig. Ja, Ende vom ersten richtigen Renntag. Vormittag noch die Qualifyings gehabt natürlich und dann jetzt Rennen und den Tausenderklasse. Und ich habe richtig angreifen, habe mich gleich auf den 3. Platz bremst und danach war aber gleich rote Flagge, Abbruch wegen einem Unfall. Beim Restart bin ich beim Vorstart wieder weggezogen als Erster, weil ich muss immer schauen, wo der Bremspunkt ist, damit ich dann in der ersten Kurve attackieren kann. Habe dann einen kleinen Wheelie gemacht drüber und bin dann, wie das Vorderrad aufgekommen ist, fast gestürzt. Und irgendwas stimmt nicht, die Bremse blockiert und müssen wir das beheben und dann können wir morgen weiterarbeiten auf einem richtig guten Setup. Also mit der 1000er sind wir eigentlich gut dabei von den Zeiten her. Hätten wir vielleicht sogar eine Podiumschance. Also, wir schauen morgen weiter. Ich hoffe, jetzt trocknet jetzt ab und wir können auch mit Trockenreifen fahren. Und also R6 ist ja super, aber du steigst auf die E1, dann bist normal rede ich nicht so viel Englisch, aber das ist die fucking Maschine. Das ist das geilste Motorrad, das es gibt. Boah! Wahnsinn, es ist der Hammer. Und 6. Platz heute gemacht, im neuen Yamahas, das erste Mal auf der Rennstrecke. Was will man mehr? Ein Abschluss zum Ziehen ist schwierig. Das Wochenende, das so schwierig verlaufen ist und ich habe mich sehr gefreut mit den neuen Motorrädern. Die neue R6, R1 ist wirklich fantastisch, wenn das anstartet, bricht gerade der Donnerwetter los. Boah, das ist echt der Hammer. Eigentlich habe ich gedacht, dass mir die Hand vielleicht noch mehr Probleme bereitet. Nach dem Bruch das erste Mal zurück, aber die hat überhaupt keine Probleme gemacht, also das war super. Im Nassen waren wir auch gerade super dabei.
im Trockenen einfach Probleme, dass wir die immense Leistung von der E1 nicht auf den Boden gebracht haben. Also im Großen und Ganzen, es war ein wahnsinniges Erlebnis, das erste Mal in Finnland zu sein. Die ganzen Fans, die dort sind, das ist natürlich der Hammer. Die sind wirklich interessiert und man sieht einmal was Neues. Ich wäre noch nie in meinem Leben da an die russische Grenze gefahren, wenn ich nicht Motorradrennen fahren würde. Und ja, jetzt geht's heim. Wir haben Anhaltspunkte, wo wir uns verbessern müssen und das werden wir besser machen. Und dann nächstes Jahr kommen wir zurück und dann fahren wir mal mindestens aufs Podium, würde ich sagen. Also das ist einmal so der Plan, die Richtung.